Ihr kennt hier meinen Zauberstab, das schöne, lange, große Teil. Der ist leider kaputt, hört mal her. Viele von euch haben mir den Tipp gegeben, halt den in heißes Wasser, denn es kann sein, dass in der Welle das Fett verharzt ist und das die Geräusche hier verursacht. Heißes Wasser soll es wieder auflösen. So, und jetzt ein paar Minuten später schauen wir mal, ob mein Zauberstab wieder funktioniert. Und was ich jetzt noch zusätzlich mache, ich gebe einen Tropfen lebensmittelechtes Öl dazu. Das ist Ballistol. Und jetzt machen wir mal die Probe aufs Exempel. Gleich voll Power. Funktioniert. Super, ich freue mich. Ach ja, und was ich gelernt habe. Nach jedem Benutzen in heißem Wasser kurz richtig schön sauber spülen. In heißem Wasser, das sei wichtig.